Wow, ey, ich kann das nicht mehr machen, Leute. Ey, mir ist schwindelig gerade. Ich sehe wirklich gerade Sternchen. In diesem Moment, wo ich mit euch rede, sehe ich kleine Sternchen. Ich wollte heute das neueste Video von Trek Trendy angucken, aber es gibt kein neuestes und deswegen gucke ich mir einfach so, weil ich jetzt auf Trek Trendy Video gucken will. Gucken wir uns ein altes an, was wir noch nicht geguckt haben. Einfach, weil ich Bock drauf habe. Today I'm taking England's most luxury. Oh, ein kleiner. Habt ihr gemerkt? Das ist ein ganz dezenter. Today. Also ein bisschen so, als wäre es gar nicht passiert, so im Vorbeigehen. Today I'm gonna look at the... Gefällt mir. Understatement today. Today, I'm taking England's most luxurious train, the iconic British Pullman. I never heard of it ever before, but okay. The veil on this exclusive train, reserved for the lucky few. Millie! All as we glide through the beautiful English countryside. Wisst ihr, was aber ein bisschen scheiße ist bei der Nummer jetzt hier? Wir können ja diese ganze Millie-Willy-Storyline gar nicht weiterführen. Das tut mir an der Stelle leid. Weil ich weiß, mein ganzer Hauptkanal hat sich mittlerweile ein bisschen zu entwickeln. Mittler Willy. Mittlerweile ein klein bisschen entwickelt zu so einer Millie-Willy-Storyline. Was ist da los? Ja, ich habe schon einige Theorien gesehen in den Kommentaren. Ist sie vielleicht schwanger? Hat auf Alkohol verzichtet letztes Mal? Ist euch aufgefallen? Und so weiter. Aber irgendwie finde ich es auch ein bisschen wack, darüber jetzt öffentlich zu reden und zu spekulieren. Das ist was sehr Privates. Das habe ich aber trotzdem gemacht. Naja, vielleicht ist sie schwanger, vielleicht nicht. Wir wissen es nicht. Aber einige Indizien sind dafür da. Jetzt ist es natürlich ein bisschen doof. Jetzt spulen wir ja zurück 11 Monate. Aber ich will sehen, was hier in dem Zug abgeht. Flowing champagne, 5-course Michelin-star dining. Michelin-star dining. All whilst being pulled along by the Queen's royal locomotive. Step back into the roaring 20s as we explore the various classes along this 11-car private train, with each carriage as unique and opulent as the last. To start this epic adventure, let's head to London's historic Victoria Station. Hello there and welcome back to the channel. You join me today at London Victoria Station, where we're off on another luxury train. Hey, ist aber voll der geile Bahnhof. Voll schön. Hell, groß, luftig. And after having our tickets checked, we're through onto the platform. Here we're met with the Class 67. This is one of 2 locomotives which pull... Das ist eine Deutsche Bahn, oder? Hab ich auch gerade gedacht. DB. Naja, kommt bestimmt zu spät. Mario Bart. I've been informed that we're in coach. Wie gefällt uns das Outfit? Irgendwie hat er alles immer einen kleinen Ticken zu eng. Bin ich immer noch der Meinung. Irgendwas ist bei dem, dass der einfach immer alles so ich glaube, das mag der auch. Der hat immer so eine Nummer zu klein. Millie muss einfach hier warten, während der moderiert. Guck mal, das ist die Designated Millie Zone. Mittlerweile ist er so berühmt auf das Bahnhöfe überall sowas, die Designated Millie Zone. Einfährt. Woo! Ich würde mich freuen, wenn ihr hier ein Abo auch da lasst. Vielleicht habt ihr ja noch gar keins und guckt ihr immer die Sachen und merkt das gar nicht. Ach krass, ich bin ja gar nicht abonniert. Ist ja easy, ich bin ja eh eingeloggt. Zack, abonniert. Kein Problem. Wenn nicht, dann loggt euch halt ein und macht ein Abo. So, as alluded to, there's a lot to see on this train. Die waren irgendwie ein bisschen, warte mal, wie alt? Also der sah irgendwie ein bisschen zu alt für sie aus, oder? Warte mal. Sorry, also könnt ihr Vater und Tochter sein, aber könnt auch ein bisschen, hat so ein bisschen diesen Millionärs-Vibe, Sugar Daddy-Vibe, oder? Ein bisschen. Donny, was machst du da, sagt jemand im Chat. Ja, fair enough. There are 2 of these in each carriage. I'll explain exactly how much Gute Schuhe, gefallen mir. Cost in just a minute. Immer die gleichen Beats. This is, well, strangely, it feels like I'm back on the Orient Express. With a bit of a twist, mind you. Whilst I get myself settled, I think it's probably time to introduce my companion today. Millie time! Woohoo! Ah yes, please welcome my lovely girlfriend Millie back to the channel. Hi Millie. We immediately get stuck into the strawberry wine. Introduced my girlfriend Millie and then she didn't even say a single word. Served in these little teacups, which I initially thought was fruit tea, and I got quite the surprise. With departure... Oh, what was it? What was it, mate? It wasn't tea, was it? What was it? You have to say what it was. I mean, making a face and all. Let's switch it up with a delicious glass of champagne. And the bubbles of choice are Veuve Clicquot, just like on the Orient Express. As we sip away, all of a sudden the train lurches forwards, and much to our delight, we're off on our luxury adventure. So where are we going? Well, the first leg of our trip will take us a couple of hours over to the seaside on the east coast of England. Wo fährt denn der Zug hin? As we trundle out of London, passing landmarks like the Battersea Power Station, the River Thames, and gorging on canapés. Die wieder mit ihren Canapés immer.
Was ist mit reichen Leuten los? Ich bleib dabei. Immer diese komischen kleinen Portionen. Let's take a look around this compartment of ours. Xena has capacity for 24 passengers, with compartments located at the front and the rear. Ey, ganz ehrlich, ich finde diese Sessel, die sehen irgendwie ein bisschen, das sind so ein bisschen mehr so das ist so eingefurzt. Das sind so Furzsitze. Da furzen seit 50 Jahren Leute rein, 150 Jahren, muffig. Es ist halt so ultra englisch auch irgendwie. Das sind schon bequem aber auch, ne? Aber ich weiß nicht, finde ich irgendwie muffig. With comfy armchairs, which in our case, as there's only 2 of us, provides an additional seat for Millie's bag. For Millie's bag. You do get some overhead storage. So funny because it's, you know, it's a bag. That's why it's funny, because there's an extra seat. And you know what I mean? Like, it's a bag. It's not a person per se. It's just like, it's so funny, man. It's just like a bag on a chair. I mean, it's amazing. It's so funny. For Millie's bag. You do get some overhead storage though as well, however it's suggested you check larger bags with your attendant. Everywhere you look, the attention to detail is impeccable, with intricate polished woodwork and brass. Even the emergency pull cord features gold lettering. The windows open too at the top, providing much needed ventilation on a warm day like today. Millie and I were just saying, you trick yourself into this 1920s bubble, only to be pushed back into reality with the passing of the 11:30 Crawley Express. Ja. Okay, I'm not sure about you, but I'm starved. Mann, ich habe irgendwie das Gefühl, ich wirke heute irgendwie besonders zynisch und so, aber ich weiß nicht. Das ist der Old Willy, der hat sich jetzt mittlerweile gemacht in den letzten 11 Monaten. Hier hat er so ein bisschen viel von seinen komischen Gags drin. I don't know. Weißt du, so ein Willy... So ein Willy ist wie ein guter Whisky, weißt du? Der muss ein bisschen reifen. Ich werde langsam wirklich wahnsinnig mit diesem Content. Ich kann den langsam, glaube ich, auch echt nicht mehr sehen. Wir müssen vielleicht mal auch eine kreative Pause einlegen mit diesen Trek Trendy Videos. Ich kann mittlerweile in kein Badezimmer gehen, ohne irgendwie zu gucken, wo könnte sich mein Schwanz drin spiegeln, eventuell, wenn ich hier einen Vlog drehen würde. Hier, guck mal, den Löffel. Ich sehe nur noch die Löffel, die Spiegelungen überall. Da könnte was zu sehen sein. Was ist hier? Our table is set beautifully with silverware and crockery designed especially heißt, Leute, okay, vielleicht eine dumme Frage, ich bin mir nicht sicher, aber heißt Silverware wirklich, dass es aus Silber ist? Ist es nicht irgendwie giftig Silber, wenn man das so isst? Nur für Vampire. Okay. Danke, DR4 Akula. Wow, das ist vielleicht, Leute, das war gerade wirklich der schlechteste Gag, den ich hier, und ihr wart live dabei, das war vielleicht der schlechteste Gag, den ich hier je gemacht habe. So you're probably wondering what exactly the route is today. Oh, noch kein Ansteckmikro, was ist denn da los? And this route that we're on today is a total of, let's see, it's a total of 170 miles through the British countryside. Der British Countryside sieht irgendwie mega langweilig aus, sieht immer gleich aus, einfach Gebüsche. To our excitement, our appetizer is now served. English heritage baby beetroot with caramelized white onion and ricotta. Was? Hätte ich ja gar keinen Bock drauf. Rote Beete mit Mango, oder was? Wieso kneift er die Augen immer so zusammen, fragt gerade jemand im Chat. Gute Frage. However, I found this dish to be delicious, fresh and light. The perfect introduction to our lunch of champions. Well, our first course is... Ich hatte übrigens eine Idee, ohne Witz, Leute. Aber ich weiß nicht, ob ich zu faul bin, das tatsächlich umzusetzen. Ich habe mir überlegt, dass ich mal einmal und dann aber auch nie wieder so ein Trek Trendy Video persifliere, aber ich fahre einfach nur mit der Ringbahn in Berlin. Ich fahre einfach nur mit der Ringbahn nach Spandau oder so. Oder halt irgendwie zum Ostkreuz. Und mache aber auch so eine Anmod, auch dieses Slow-Mo und sowas. Dann esse ich halt irgendwie, was weiß ich, so von Ditch einfach so eine warme Pizzatasche oder sowas. Und ich meine, es ist ja einfach gemacht, ne? Du musst ja einfach nur die Kamera nehmen, eine Anmod machen, ein bisschen Schnittbilder und so. Und dann danach diese komische Musik drunter. Jesus Fistus sagt im Chat übrigens, du siehst gerade ein bisschen aus wie nach dem Bumsen mit den Haaren. Alles klar, Jesus Fistus. I think there's something I've actually forgotten. Your blazer looks a bit empty. It does, doesn't it? Well, you'll be relieved to Oh no. Oh guys, you forgot an answer. And I was already wondering what was actually missing. Chat, did you wonder the same thing? Oh my god, they made a joke out of it and now they're going to put on a NASA badge. know that despite the strict dress code, NASA will still be represented today. Let's head over to the beautifully mosaicked bathroom. Jetzt einfach nackt ausziehen. Wieso finde ich das so witzig, dass er immer sich irgendwo, das ist so in meinem Kopf, dass es sein Ding ist, dass er immer unbedingt nackt sein will. Ich finde es so lustig, wenn er jetzt so, guck mal, also er kommt jetzt rein, er hat sich ja mit der Kamera, im Rücken zur Kamera gedreht und dass er jetzt so eine Art
wie heißt das hier, Mini-Playback-Show, dass er sich jetzt so einen Schnitt macht, wo er sich so ganz schnell dreht. Und dann steht er so nackt da. Und hat dann auch so einen Zensierbalken, der viel zu lang ist. Das ist so ein riesen Ding bis zum Boden. Designed quite differently, featuring a unique mosaic at your feet. Na gut, bisschen unnötig, aber okay. Do not use the lavatory while the train is standing in a station. Achso, weil die das einfach ausgeleert haben, oder was? You cannot flush these toilets in the stations, and that's because everything just flushes straight onto the tracks. And I mean everything. Oh, no, I mean everything. Much better. Now to head back for our next course. Glaubst du, er hat auch einen Discord und hat so einen NASA-Channel und so? Und das ist so den ihr Running Gag in der Community, so, oh man, you can't forget the NASA. Soup. To be specific, it's garden Ah, pea. cool, Kotze. Ich bin aber auch gut drauf heute. Ich bin gut drauf heute, komm. And courgette served with fresh bread. The soup is divine. Also eine geile Erbsensuppe mit Brot ist schon geil. Ah, habe ich Bock drauf, mag ich auch. Weiß nicht, ist das euer Ding? Ich finde es geil. Thick yet silky smooth, creamy and delicious. An ideal taster prior to the main event. Steak. Wir wissen er hat Steak For a bestellt. quick word from today's video sponsor, Magic Spoon. Was ist, okay, warte mal, das will ich sehen. Das sieht irgendwie komisch aus. Magic Spoon cereals have 0 grams of sugar, 13 to 14 grams of protein, only 4 net grams of carbs, and only 140 calories per serving. Ja, und schmecken einfach nach Papier oder was? Es ist halt irgendwie so random, ne? Dass der Werbung für Cereal macht. Übrigens, by the way, wenn wir schon beim Thema Cereal sind, warum habt ihr Deutschen eigentlich, und ich sag ihr Deutschen, ich weiß, ich bin der Deutsche, den es gibt, das sagt ihr mir immer, I know, aber ich bin aufgewachsen in Irland und da nennen wir das Cereal. Warum habt ihr kein Wort dafür? Das nervt mich. Warum habt ihr kein Wort dafür? Müsli ist nicht Cereal. Müsli ist Müsli. Cornflakes sind Cornflakes. Cerealien sagt kein Mensch, außer die Marketingabteilung von Milchschnitte. Wie heißt das? Kinder Country. Frühstücksflocken, sagt ihr. Kellogg's. Okay, Kellogg's lasse ich noch durchgehen, aber komm, gibt's zu. Ein richtiges Wort habt ihr dafür nicht. In Irland, England und überall, in Amerika auch, ist einfach Cereal. Und da weiß jeder, was es ist. Arbeitet mal daran. So in ein paar Jahren so bin ich auch so wie die Klimakleber, aber es geht mir halt nur um, dass es ein Wort für Cereal gibt. Sorry. Es muss eigentlich was passieren. Ein Ruck muss durch Deutschland gehen. Wir brauchen ein Wort für Cereal. Dünnes Eis, der Joke. Bitte cancelt mich nicht. Bear in mind, everything is cooked freshly on board, and I'm inquisitive as to where this is coming from. I don't have to search far. Just a couple of cars down, the kitchen is in full swing, plating up our main course. Ah, okay, nice. Da läuft mir das Wasser im Mund zusammen, tatsächlich. Sowas liebe ich ja. Habt ihr gesehen, wie braun und glasiert die Soße aussah? Now we're back on the move to see what it's like. The fillet of Welsh lamb, and it's presented beautifully with potato, torched baby gem and cauliflower puree. Altersheimessen, sagt einer. Das ist doch kein Altersheimessen. Well, does it taste as good as it looks? I have to say, that's among the very best lamb dishes I've ever had, aside of course from Millie's mum Helen's Easter special. She is very topical. Field full of lambs over there. Is that bad taste? I mean, it probably is. My poor dad. Ey, Real Talk, das war vielleicht einer seiner besten Gags. Ich meine, es ist geschmacklos auf jeden Fall ein bisschen, aber auch, na warte, ist es lustig? Nicht, dass die militante Veganerin hier auf mich stößt und mich fertig macht. We're going to be stopping shortly at Broadstairs to get off and stretch our legs. Right, so we have now reached. Die Jacke ist zu dünn. Zu eng. Come on, Will. Dinner's almost over. I think we've got maybe one course left, is it, Millie? I think maybe one. 2, I think. So I can't keep count, to be honest. Der hat ein Sitzen hier schon, ne? Glaube ich. Ich glaube, der hat ein bisschen ein Sitzen. Hätte ich aber auch. Ich meine, der hat ja jetzt schon wieder drei Gläser Champagner weg, ne? More civilized being at a station with a glass of champagne. Well, it turns out, yes, you can. In the form of live jazz on the platform. Die haben ja alle. Der hat auch hier viel zu eng hier. Was ist denn mit den Engländern los und den Jacketts? Haben die keine Ahnung, wie ein Jackett, also ich bin jetzt auch sonst nicht der absolute Mode-Influencer, aber das ist doch alles immer zu eng. Das ist zu weit hier. Well, after making it to the very front and leisurely drinking my glass of champagne, Millie and I have realised that we're actually probably going to end up getting left behind in Broadstairs. Ja, also dann lass doch erstmal eine Runde vloggen. Well, let's make haste and get on board. Yeah. Die Lache ist irgendwas ist in seiner Lache. Das ist ein bisschen wie fucking bei American Psycho. Der hat so eine Lache, da ist irgendwas komisch, Mann. Das sieht nicht echt aus.
Left in Broadstairs with no dessert. That's not the one. Penguin? Right, well, here is what we could have had, Millie. What do you reckon? Do you prefer the compartment that we're in? Yeah, definitely. It's more private. Okay, let's sit down and enjoy another glass. Ich wette, die hat da einfach jetzt noch 5 Minuten geredet und der schneidet das einfach ab, ne? Ja, it's more private. Und dann noch voll die Schlaue, hat irgendwas total Schlaues gesagt. And talk about how much this all costs. Generally speaking, for a trip like today, you're looking at about $1,000 a couple. But remember, that's in the main seating area of the carriage. Ich bin kein Fan von diesen Sesseln, ich sag's wie es ist. Irgendwas wurmt mich schon die ganze Zeit während der Video. Ich weiß, ich frage mich die ganze Zeit im Hintergrund, ist das bequem oder nicht? Ich glaube, ohne Witz, Real Talk, das ist eine lange Zugfahrt nicht bequem. Ich glaube, das wird warm. Das ist irgendwie, ich glaube, irgendwas ist da nicht in Ordnung mit diesen Sitzen. Das ist nicht effizient. Here, there's actually an empty compartment. So this is kind of similar to what we have. So I paid $1,400 for our compartment, which is certainly not cheap. Was? 1.000? Das ist doch nur so ein paar Stunden, oder? Die fahren einmal im Kreis, oder was? Mit dem Essen und so. 1.000 Euro? Now, fun fact, this incredible wood craftsmanship was actually done by the same family that designed parts of the features on the Titanic. Now that is either rubbish or very true and pretty impressive. And it doesn't surprise me given the age and history of these trains. Realising drinking and walking on a moving train, it's not something I'm used to at all. Quite the profound statement there. Anyway, let's... What a profound statement there. We still have another 2 courses to devour. Of course, the other carriages are pretty busy, so I'll be careful. Erinnert mich ein bisschen an Shining, an den Film The Shining irgendwie. Die Wandteppiche. Es ist schon ein schöner Zug irgendwie. What's just happened? We lost and found. Millie ist sehr involviert in dieser Folge, oder? Also da ist ja fast schon 20% Millie-Content. There's always room for Was ist das, Celery? Und das ist so süß, oder was? And room we made. The seasonal cheese selection consisted of Brie, Stilton and Red Leicester, which all tasted fantastic. Sorry, aber die englische Landschaft kann mich mal. Das ist ja wirklich ist ja sowas von boring. Die Gegend da ist einfach nur Gebüsch. As we'd been absent, our dessert came over almost immediately. The rhubarb and custard, of course. I have to say, this was a struggle due to the amount we'd eaten today, but we both made a solid effort. Sieht aus wie NRW. Stimmt. The driver has decided to step on it. Perfect timing now that we have hot coffee being served. With no top bunk for you to laugh at me today, how about this one for the struggles? I do not know if I have it in me to not spill this. Oh Christ. Oh God. This is a challenge. Geh doch mit dem Mund zur Tasse, Junge. You can do it. We're literally hooning it back to London. I'm struggling to film. Oh my God. Oh my God. How you didn't burn yourself? Ist was witzig wäre, wenn man jetzt so Schnitt und das einfach nur, man sieht, der hat so einen Prakti eingestellt, der den Tisch die ganze Zeit so wackelt, damit die wenigstens ein bisschen Action haben für den Vlog. Thankfully, we do appear to have slowed down a tad, allowing me to enjoy the rest of my coffee at leisure. Es ist meine Fantasie, Leute. Ich kann nichts dafür. Ich sehe sowas und das ist das Erste, was ich sofort denke. As promised earlier, I wanted to show you one of the other More penis. bathrooms. Sorry. One carriage along, there I believe, you'll see quite the different look, with this beautiful emerald stained glass window and mosaic artwork. Truly an excuse itself to go to the bathroom. So I go to the bathroom, I come back, and Millie appears to have a purchase. What have Oh my God, Millie, what have you done? I mean, she bought something again. Oh my God. you got here, Millie? Oh my God, it's a hat. No, it's a teddy bear. Oh my goodness, look at this. What's he called? He's not Trek the Bear, is he? Yeah, we can call them Trek. Kill me. Kill me. Get out. Billy. Okay, der ist gut. Wenn die hätten den wirklich Billy nennen sollen. Millie, Willy und Billy. A little British badge, which I feel could probably sit next to the NASA for future trips. What do we reckon? What an incredible afternoon out. Have you enjoyed yourself, Millie? I have indeed. Oh, I think we've had a good time. Well, thanks so much for joining us, and we'll see you all again next week.